Hallo, Hallo, How are you? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Geht Ihnen I H N E N Wie geht es Ihnen? How are you? Very well, thank you. Sehr gut, danke. Very well, thank you. Sehr gut, danke. Sehr, S-E-H-R. Gut, G-U-T. Danke. D-A-N-K-E. Danke. Sehr gut, danke. Very well, thank you. I am pleased to meet you. Ich freue mich, Sie kennen zu lernen. I am pleased to meet you. Ich freue mich, Sie kennen zu lernen. Freue, F-R-E-U-E. Mich, M-I-C-H. Kennen, K-I-N-N-I-N. Lernen, L-E-R-N-I-N. Ich freue mich, Sie kennen zu lernen. I am pleased to meet you. The pleasure is mine. Die Freude ist ganz meine Sätze. Please come in. Bitte kommen Sie herein. Please come in. Bitte kommen Sie herein. What a beautiful house. Was für ein schönes Haus. Was für ein schönes Haus. Haus. Was für ein schönes Haus. Für. F. Umlaut U. R. Schönes. S-C-H. Umlaut O. N-E-S. Schönes. Haus. Haus. H-A-U-S. H-A-U-S. What a beautiful house. Was für ein schönes Haus. Please sit down. Bitte setzen Sie sich. Please sit down. Bitte setzen Sie sich. Danke. Thank you. Danke. Welcome to our home. Willkommen in unserem Zuhause. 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 Z-U-H-A-U-S-E. Willkommen. W-I-L-L-K-O-M-M-I-N. Unserim. Unserim. U-N-S-E-R-I-M. Willkommen in unserem Zuhause. Welcome to our home. Thank you for having me. Danke für die Einladung. Thank you for having me. Danke für die Einladung. Einladung E-I-N-L-A-D-U-N-G Einladung Danke für die Einladung. Thank you for having me. Good morning. Guten Morgen. Guten Morgen. Guten, G-U-T-E-N. Morgen, M-O-R-G-E-N. Guten Morgen. Would you like some breakfast? Möchten Sie etwas zum Frühstück? Frühstück, F-R, umlaut U, H, S-T, umlaut U, C-K. Möchten, M-O-M-L-O-O-C-H-T-E-N. Möchten Sie etwas zum Frühstück? Would you like something for breakfast? Yes, please. Ja, bitte. Yes, please. Ja, bitte. Bitte. B-I-T-T-E. Ja, J-A. Ja, bitte. Yes, please. Good evening. Guten Abend. Good evening. Guten Abend. Abend. A-B-E-N-D. Guten Abend. Good evening. May I help you? I would like a table for two, please. Ich hätte gerne einen Tisch für zwei. I would like a table for two, please. Ich hätte gerne einen Tisch für zwei. Tisch T-I-S-C-H Zwei Z-W-E-I Ich hätte gerne einen Tisch für zwei. I would like a table for two, please. Would you like a coffee? Möchten Sie gerne einen Kaffee? Would you like a coffee? Möchten Sie gerne einen Kaffee? Kaffee K-A-F-F-E-E Möchten Sie gerne einen Kaffee? Would you like a coffee? Do you have tea? Hamzi te? Do you have tea? Hamzi te? Te? T-E-E Hamzi te? Do you have any tea? Yes, we do. Ja, wir haben. Yes, we do. Ja, wir haben. Haben H-A-B-E-N Haben Ja, wir haben. Yes, we do. I would like a tea. Ich hätte gerne einen Tee. I would like a tea. Ich hätte gerne einen Tee. The mountains are beautiful. Die Berge sind schön. The mountains are beautiful. Die Berge sind schön. Berge B-E-R-G-E Schön S-C-H-O-N Die Berge sind schön. The mountains are beautiful. Would you like to go for a hike? Möchten Sie Wanden gehen? Would you like to go for a hike? Möchten Sie Wanden gehen? Wanden W-A-N-D-E-R-N Möchten Sie Wanden gehen? Would you like to go for a hike? I would like to have lunch. Ich hätte gerne Mittagessen. I would like to have lunch. Ich hätte gerne Mittagessen. Mittagessen M-I-T-T A-G-E-S-S-E-N Mittagessen Ich hätte gerne Mittagessen. I would like to have lunch. That is a great idea. Das ist eine tolle Idee. That is a great idea. T-O-L-L-E Idee I-D-E-E Das ist eine tolle Idee. That is a great idea. Excuse me. Entschuldigung Excuse me. Entschuldigung Entschuldigung E-N-T-S-C-H-U-L-D-I-G-U-N-G Entschuldigung Entschuldigung Excuse me. May I help you? Kann ich Ihnen helfen? May I help you? Kann ich Ihnen helfen? Where can I find a bank? Wo kann ich eine Bank finden? Where can I find a bank? Wo kann ich eine Bank finden? Bank B-A-N-K Wo kann ich eine Bank finden? Where can I find a bank? There is one around the corner. Es gibt eine um die Ecke. There is one around the corner. Da ist eine um die Ecke. Ecke E-C-K E Da ist eine um die Ecke. There is one around the corner. May I help you? Kann ich Ihnen helfen? May I help you? Kann ich Ihnen helfen? I would like a coffee and a croissant, please. Ich hätte gerne einen Kaffee und ein croissant, bitte. Ich hätte gerne einen Kaffee und ein croissant, bitte. Croissant C-R-O-I-S S-A-N-T Croissant C-A-F-F-E-E Ich hätte gerne einen Kaffee und ein croissant, bitte. I would like a coffee and a croissant, please. That will be 5 Euros. Das macht 5 Euro. That will be 5 Euros. Das macht 5 Euro. 5 F-U Umlaut N-F Euro E-U-R-O Das macht 5 Euro. That will be 5 Euros. Here you are Bitteschön Here you are Bitteschön S-C-H Umlaut O-N Bitteschön Here you are Thank you Danke Thank you Danke You're welcome Gern geschehen You're welcome Gern geschehen Geschehen G-E-S C-H-E-H-E-N Gern G-E-R-N Gern geschehen You're welcome Please come again Bitte kommen Sie wieder W-I-E-D-E-R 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 Bitte kommen Sie wieder W-I-E-D-E-R Please come again W-I-E-D-E-R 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 W-I-E-E-D-E-R W-I-E-E-E-R W-I-E-E-E-E-R Wir werden auf jeden Fall Fall F-E-L-L Jeden J-E-D-E-N Wir werden auf jeden Fall We certainly will That lunch was delicious Dieses Mittagessen war lecker That lunch was delicious Dieses Mittagessen war lecker Lecker L-E-C-K-E-R Dieses Mittagessen war lecker That lunch was delicious We ate a lot Wir haben viel gegessen We ate a lot Wir haben viel gegessen G-E-S-S-E-N Wir haben viel gegessen We ate a lot Will you be able to eat supper tonight? Können Sie heute Abend essen? Would you be able to eat supper tonight? Können Sie heute Abend essen? Heute H-E-U-T-E Können Sie heute Abend essen? Would you be able to eat supper tonight? I hope so Ich hoffe es Ich hoffe es Ich hoffe es Hoffe H-O-F-F-E Ich hoffe es I hope so Do you mind if I smoke? Macht es Ihnen was aus, wenn ich roche? Do you mind if I smoke? Macht es Ihnen was aus, wenn ich roche? Rauche Rauche R-A-U-C-H-E Rauche Macht es Ihnen was aus, wenn ich roche? Do you mind if I smoke? Yes, I do Ja Yes, I do Ja J-A Ja Yes, I do Aber go have Zeit Ich werde rausgehen Aber go have Zeit Ich werde rausgehen Raus R-A-U-S Gehen G-E-H-I-N Ich werde rausgehen I will go outside Thank you Danke Thank you Danke What is your name? Was ist Ihr Name? What is your name? Was ist Ihr Name? Name N-A-M-E Was ist Ihr Name? What is your name? My name is Hans Mein Name ist Hans My name is Hans Mein Name ist Hans My name is Britta Mein Name ist Britta My name is Britta Mein Name ist Britta I am pleased to meet you Schön sie kennenzulernen I am pleased to meet you Schön sie kennenzulernen What a beautiful day Was für ein schöner Tag What a beautiful day Was für ein schöner Tag The sky is blue Der Himmel ist blau The sky is blue Der Himmel ist blau Himmel H-I-M-M-E-L Himmel Blau B-L-A-U Der Himmel ist blau The sky is blue The sun is warm Die sonne ist warm Die sonne ist warm The sun is warm Die sonne ist warm Sonne S-O-N-N-E Die sonne ist warm The sun is warm Let's go for a walk Lass uns einen Spaziergang machen Let's go for a walk Lass uns einen Spaziergang machen Spaziergang S-P-A-Z I-E R-G-A-N-G Lass uns einen Spaziergang machen Let's go for a walk Look at that rainbow Schauen sie diesen Regenbogen an Look at that rainbow Schauen sie diesen Regenbogen an Regenbogen R-E-G-E-N B-O-G-E-N Regenbogen Schauen S-C-H A-U-I-N Schauen sie diesen Regenbogen an Look at that rainbow It is very beautiful Er ist sehr schön It is very beautiful Er ist sehr schön The colors are so pretty Die farben sind hübsch The colors are so pretty Die farben sind so hübsch Hübsch H umlaut U B-S-C-H Farben F-A-R-B-E-N Die farben sind so hübsch The colors are so pretty There is a pot of gold at the end of every rainbow There is a pot of gold at the end of every rainbow There is a pot of gold at the end of every rainbow I need a new shirt Ich brauche ein neues Hemd Hemd H-E-M-D Neues N-E-U-E-S Ich brauche ein neues Hemd I need a new shirt That one is too old Das hier ist zu alt That one is too old Das hier ist zu alt Alt A-L-T Das hier ist zu alt This one is too old Can we go shopping? Können wir einkaufen gehen? Can we go shopping? Können wir einkaufen gehen? Of course Natürlich Natürlich Of course Natürlich N-A-T Umlaut U R-L-I-C-H Natürlich Of course Ich würde gerne nach Italien gehen Italien I-T-A-L-I-E-N Ich würde gerne nach Italien gehen I would like to go to Italy So would I Ich auch So would I Ich auch Auch A-U-C-H Should we go together? Sollten wir zusammen gehen? Should we go together? Sollen wir zusammen gehen? Zusammen Z-U-S-A-M-M-E-N Sollen wir zusammen gehen? Should we go together? Let's go in spring Lass uns in Frühling gehen Let's go in spring Lass uns im Frühling gehen Lass uns im Frühling gehen Let's go in spring Let's go in spring Fall is my favorite time of the year Herbst ist meine liebste Jahreszeit Fall is my favorite time of the year Herbst ist meine liebste Jahreszeit Jahreszeit J-A-H-R-E-Z-E-I-T Herbst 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 ist meine liebste Jahreszeit Herbst ist meine liebste Jahreszeit Winter Winter W-I-N-T-E-R Winter ist meine liebste Jahreszeit My favorite time of the year My favorite time of the year is winter Why? Warum? Why? Warum? Warum? W-A-R-U-M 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 Why? Because I like to ski Weil ich gerne Ski fahre Weil ich gerne Ski fahre Ski S-K-I Fahre F-A-H-R-E Weil ich gerne Ski fahre Because I like to ski I like to drive fast Ich fahre gerne schnell I like to drive fast Ich fahre gerne schnell Schnell S-C-H N-E-L-L Ich fahre gerne schnell I like to drive fast Driving fast is dangerous Schnellfahren ist gefährlich Driving fast is dangerous Schnellfahren ist gefährlich Gefährlich G-I-F Umlaut E H-R-L-I-C-H Schnellfahren ist gefährlich Driving fast is dangerous I'm an excellent driver Ich bin ein hervorragender Fahrer Ich bin ein hervorragender Fahrer H-E-R V-O-R R-A-G-E-N-D-E-R Hervorragender Ich bin ein hervorragender Fahrer I'm a great driver That doesn't matter Das macht nichts Das macht nichts Nicht N-I-C-H T-S Nicht Das macht nichts That doesn't matter Tell me a joke Erzählen Sie mir einen Witz Tell me a joke Erzählen Sie mir einen Witz Witz W-I-T-Z Erzählen Erzählen Sie mir einen Witz Tell me a joke Alright Why did the chicken cross the road? Also gut Warum hat das Huhn die Straße überquert? Alright Why did the chicken cross the road? Also gut Warum hat das Huhn die Straße überquert? Überquert Umlaut U B-E-R Q-U-E-R-T Überquert Straße Straße S-C-R A Sharp S E Huhn H-U-H-N Also gut Warum hat das Huhn die Straße überquert? Alright Why did the chicken cross the road? I don't know I don't know Why did the chicken cross the road? I don't know Why did the chicken cross the road? I don't know Why did the chicken cross the road? Ich weiß es nicht Warum hat das Huhn die Straße überquert? To get to the other side Um auf die andere Seite zu kommen To get to the other side Um auf die andere Seite zu kommen Seite S-E-I-T-E How's the weather? Wie ist das Wetter? How is the weather? Wie ist das Wetter? Wetter W-E-T-T-E-R Wetter How is the weather? Wie ist das Wetter? It is raining Es regnet It is raining Es regnet Regnet R-E-G-N Es regnet I hope the sun will come out Ich hoffe, die sonne wird rauskommen I hope the sun will come out Ich hoffe, die sonne wird rauskommen Tomorrow the sun will come out Morgen wird die sonne herauskommen I hope the sun will come out Morgen wird die sonne herauskommen Morgen M-O-R-G-E-N M-O-R-G-E-N the sun will come out Morgen wird die sonne herauskommen It's very windy today Es ist heute sehr windig Es ist heute sehr windig Windig W-I-N-D-I-G Es ist heute sehr windig Es ist heute sehr windig Es ist heute sehr windig Should we go sailing? Sorten via Seger again Should we go sailing? Sorten via Seger again Seger S-E-G-E-L-N Sollten wir segeln gehen, should we go sailing? Let's fly a kite. Lass uns einen Drachen steigen lassen. Let's fly a kite. Lass uns einen Drachen steigen lassen. Drachen, D-R-A-C-H-E-N Steigen, S-T-E-I-G-E-N Lass uns einen Drachen steigen lassen. Let's fly a kite. Let's go. Auf geht's. Let's go. Auf geht's. I want to climb a tree. Ich will auf einem Baum klettern. I want to climb a tree. Ich will auf einem Baum klettern. I want to climb a tree. I want to climb a tree. I am an expert. I am an expert. Ich bin ein Experte. I am an expert. You will be in the hospital. Sie werden im Krankenhaus sein. You will be in the hospital. Sie werden im Krankenhaus sein. Krankenhaus. You will be in the hospital. It is very hot today. It is very hot today. Take off your jacket. Take off your jacket. Take off your jacket. Take off your jacket. I am thirsty. I am thirsty. I am thirsty. I am thirsty. Let's get something to drink. Lasst uns etwas zum trinken holen. Let's get something to drink. Lasst uns etwas zum trinken holen. Trinken. T-R-I-N-K-E-N Holen H-O-L-E-N Let's get something to drink. Lasst uns etwas zum trinken holen. Lasst uns etwas zum trinken holen. My shoes are too tight. Meine Schuhe sind zu eng. My shoes are too tight. Let's go shopping. Lasst uns einkaufen gehen. Let's go shopping. Lasst uns einkaufen gehen. I could buy new shoes. Ich könnte neue Schuhe kaufen. Kaufen. K-A-U-F-I-N Schuhe S-C-H-U-H-E Ich könnte neue Schuhe kaufen. I could buy new shoes. I will buy a hat. Ich werde einen Hut kaufen. I will buy a hat. Ich werde einen Hut kaufen. Hut, H-U-T. Ich werde einen Hut kaufen. I will buy a hat. Would you like a glass of wine? Möchten Sie ein Glas Wein? Would you like a glass of wine? Möchten Sie ein Glas Wein? Glas, G-L-A-S. Van, W-E-I-M. Möchten, M umlaut O, C-H-T-E-N. Möchten Sie ein Glas Wein? Would you like a glass of wine? Yes, please. Ja bitte. Yes, please. Ja, bitte. Would you like red or white wine? Möchten Sie rotwein oder weißwein? Would you like red or white wine? Möchten Sie rotwein oder weißwein? Rotwein, R-O-T-W-E-I-N. Weißwein, W-E-I-S-W-E-I-N. Möchten Sie rotwein oder weißwein? Would you like red or white wine? White wine, please. Vassvanbitte. White wine, please. Vassvanbitte. What is your name? Was ist ihr Name? What is your name? Was ist ihr Name? My name is Hans. Mein Name ist Hans. My name is Hans. Mein Name ist Hans. My name is Britta. Mein Name ist Britta. My name is Britta. Mein Name ist Britta. I am pleased to meet you. Schön, Sie kennen zu lernen. I am pleased to meet you. Schön, Sie kennen zu lernen. Do you like sport? Möchten Sie sport? Do you like sport? Möchten Sie sport? Sport, S-P-O-R-T. Mögen M umlaut O G I N. Mögen Sie Sport? Do you like sports? I like to watch sports. Ich schaue gerne Sport an. I like to watch sports. Ich schaue gerne Sport an. I like to watch football. Ich schaue gerne Fußball. I like to watch football. Ich schaue gerne Fußball. Fußball, F-U-S-S-B-A-L-L Ich schaue gerne Fußball. I like to watch football. May I help you? Kann ich Ihnen helfen? May I help you? Kann ich Ihnen helfen? Two tickets, first class, to the Mart, please. Zwei tickets, erste Klasse, nach the Mart, bitte. Two tickets, first class, to the Mart, please. Zwei tickets, erste Klasse, nach the Mart, bitte. Klasse, K-L-A-S-S-E Klasse, K-L-A-S-S-E Klasse, K-L-A-S-S-E Klasse, K-L-A-S-S-E That will be 100 Euros Das sind dann einhundert Euro. Das will be 100 Euros. Das sind dann einhundert Euro. Einhundert. E-I-N-H-U-N-D-E-R-T. Einhundert. Euro. E-U-R-O. Das sind dann einhundert Euro. Das will be 100 Euros. Here you are. Bitteschön. Here you are. Bitteschön. I like your shoes. Ich mag ihre Schuhe. I like your shoes. Ich mag ihre Schuhe. Sie sind italienisch. Sie sind italienisch. Sie sind italienisch. Were they expensive? Wann sie teuer? Were they expensive? Wann sie teuer? Teuer. T-E-U-R-E-R. Teuer. Wann sie teuer? Were they expensive? They were very expensive. Sie waren sehr teuer. They were very expensive. Sie waren sehr teuer. I'm hungry. Ich bin hungrig. I am hungry. Ich bin hungrig. Hungrig. H-U-N-T-R-I-G. Hungrig. I am hungry. I'm thirsty. Ich bin duistig. I am thirsty. I am thirsty. Ich bin duistig. Do you see a restaurant? Do you see a restaurant? Sein Sie in restaurant? R-E-S-T-A-U-R-A-N-T. Sein Sie in restaurant? Do you see a restaurant? Look over there. Schauen Sie da drüben. Look over there. Schauen Sie da drüben. Drüben. D-R-U-B-E-N. Schauen. S-C-H-A-U-E-N. Schauen Sie da drüben. Look over there. You are very kind. Sie sind sehr nett. You are very kind. Sie sind sehr nett. Nett. N-E-T-T. Sie sind sehr nett. You are very kind. The pleasure is mine. Die Freude ist meinerseits. The pleasure is mine. Die Freude ist meinerseits. Freude? F-R-E-U-D-E. M-E-I-N-E-R-S-E-I-T-S. M-E-N-E-R-S-E-I-T-S. Ihr hotel ist wunderbar. Your hotel is wonderful. Ihr hotel ist wunderbar. W-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U-U Genießen, G-E-N, I-E, Scharp S, E-N. Ich bin froh, dass ihr es genießen. I'm happy you enjoy it. May I have the bill? Könnte ich die Rechnung haben? May I have the bill? Könnte ich die Rechnung haben? Rechnung, R-E-C-H, N-U-N-G. Rechnung. Könnte ich die Rechnung haben? Could I have the bill? Here you are. Bitteschön. Here you are. Bitteschön. Where can I pay? Wo kann ich bezahlen? Where can I pay? Wo kann ich bezahlen? Bezahlen? Bezahlen. B-E-Z-A-H-L-E-N. Wo kann ich bezahlen? Where can I pay? The cash is beside the door. Die Kasse ist neben der Tür. Die Kasse ist neben der Tür. Die Kasse ist neben der Tür. Cash. Kasse. K-A-S-S-E. Neben. N-E-B-N. Die Kasse ist neben der Tür. The cash is next to the door. I would like to rent a car. Ich möchte gern ein Auto mieten. I would like to rent a car. Ich möchte gerne ein Auto mieten. I would like to rent a car. For how long? Für wie lange? For how long? Für wie lange? Wie W-I-E Lange L-E-N-G-E Für wie lange? Für how long? For two weeks. Für zwei Wochen. For two weeks. Für zwei Wochen. Wochen. W-O-C-H-E-N For two weeks. Für zwei Wochen. Would you like a small or large car? Möchten Sie ein kleines oder großes Auto? Would you like a small or large car? Möchten Sie ein kleines oder großes Auto? would you like a small or large car? What beautiful music. What beautiful music. Was für eine schöne Musik. What beautiful music. Was für eine schöne Musik. Schöne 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 Umlaut O-N-E Musik M-U-S-I-K Was für eine schöne Musik? What beautiful music. Es ist klassische Musik. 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 I like classical music. Ich mag klassische Musik. I like classical music. Ich mag klassische Musik. Classical music is the best. Klassische Musik ist die beste. Klassische Musik ist die beste. Beste. B-E-S-T-E May I have some water? Könnte ich etwas Wasser haben? May I have some water? Könnte ich etwas Wasser haben? W-A-S-S-E-R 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 Sparkling or still? Sprudel or still? Sprudel or still? Sparkling or still? Sprudel or still? Sprudel S-B-R U-D-E-L Still S-T-I-L Sprudel or still? Sparkling or still? Sparkling please? Sprudel bitte? Sparkling please? Sprudel bitte? Right away? Sofort Right away? Sofort S-O-F-O-R-T S-O-F-O-R-T Right away? How are you today? Wie geht es Ihnen heute? How are you today? Wie geht es Ihnen heute? Heiter H-E-U-T-E Wie geht es Ihnen heute? How are you today? I'm very well, thank you. Mir geht es sehr gut. Danke. I'm very well, thank you. Mir geht es sehr gut. Danke. Danke. Did you sleep well? Haben Sie gut geschlafen? Did you sleep well? Haben Sie gut geschlafen? Geschlafen G-E-S-C-H L-A-F-I-N Geschlafen Haben Sie gut geschlafen? Did you sleep well? Ich habe sehr gut geschlafen. Danke. I slept very well. Thank you. Ich habe sehr gut geschlafen. Danke. I slept very well. Thank you. I would like to visit a farm. Ich würde gerne einen Bauhof besuchen. I would like to visit a farm. Ich würde gerne einen Bauhof besuchen. Bauerhof, B-A-U-E-R-H-O-F Besuchen, B-E-S-U-C-H-E-N Ich würde gerne einen Bauhof besuchen. I would like to visit a farm. I can arrange that for you. Ich kann das für Sie arrangieren. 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 Is it far? Is this what? Is it far? Is this what? What? W-E-I-T Is it far? Is this what? There is one five minutes from here. Da ist einer in fünf Minuten von hier. There is one five minutes from here. Da ist einer in fünf Minuten von hier. Minuten M-I-N-U-T-E-N Let's go on a guided tour. Lasst uns eine geführte Tour machen. Let's go on a guided tour. Lasst uns eine geführte Tour machen. Geführte G-E-F Umlaut U H-R-T-E Lasst uns eine geführte Tour machen. Let's go on a guided tour. Let's go on a guided tour. I agree Ich stimme zu. I agree Ich stimme zu. How much does it cost? Wie viel kostet das? How much does it cost? Wie viel kostet das? Kostet K-O-S-T-E-T Viel wie A-I-L Wie viel kostet das? How much does it cost? Five Euros each Fünf Euro pro Person Five Euros each Fünf Euro pro Person My mother Is in excellent health Meine Mutter hat ausgezeichnete Gesundheit My mother is in excellent health Meine Mutter hat ausgezeichnete Gesundheit Ausgezeichnete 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 Gesundheit G-E-S-U-N Die H-E-I-T Meine Mutter hat ausgezeichnete Gesundheit My mother is in excellent health. That is good to hear. Das ist gut zu hören. She likes to spend time outdoors. Sie mag es draußen Zeit zu verbringen. She likes to spend time outdoors. Sie mag es draußen Zeit zu verbringen. Draußen dr au s i n. Z z i t verbringen verbring in. Sie mag es draußen Zeit zu verbringen. She likes to spend time outdoors. Fresh air is very healthy. Frische Luft ist sehr gesund. Frische Luft ist sehr gesund. Gesund. G-E-S U-N-D Gesund. Luft L-U-F-T Frische F-R-I-S-C-H-E Frische Luft ist sehr gesund. Fresh air is very healthy. Something smells good. Etwas riecht gut. Something smells good. Etwas riecht gut. Riecht R-I-E-C-H-T Etwas E-T-W-E-S Etwas riecht gut. Something smells good. I'm making lasagne. Ich mache lasagne. I'm making lasagne. Ich mache lasagne. When will it be ready? Wann wird es fertig sein? When will it be ready? Wann wird es fertig sein? Fertig F-E-R-T-I-G Wann wird es fertig sein? When will it be ready? In one hour In einer Stunde In one hour In einer Stunde Eine E-I-N-E-R Stunde S-T-U-N-D-E In einer Stunde In one hour Spring is my favorite season Frühling ist meine liebste Jahreszeit Winter ist meine liebste Jahreszeit Winter ist meine liebste Jahreszeit Winter ist meine liebste Jahreszeit Warum Warum? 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 Because I like snow, weil ich schnee mag. Schnee, S-C-H-N-E-E, weil ich schnee mag, because I like snow. This is my husband, das ist mein Mann, mann, M-A-N-N, I am pleased to meet you. Ich freue mich, Sie kennenzulernen. I am pleased to meet you. Ich freue mich, Sie kennenzulernen. How long have you been married? Wie lange sind Sie verheiratet? How long have you been married? How long have you been married? I would like some orange juice. Ich möchte gerne etwas Orangensaft. Orangensaft. I would like some orange juice. There is some in the refrigerator. Da ist etwas im Kühlschrank. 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 Would you like a glass? Möchten Sie ein Glas? Möchten Sie ein Glas? Yes, please. Ja, bitte. Yes, please. Ja, bitte. Yes, please. Ja, bitte. What number bus should we take? Welche busnummer sollen wir nehmen? Bus, BUS, NUMMER, N-U-M-M-E-R. Nehmen, N-E-H-M-E-N. Welche busnummer sollen wir nehmen? What number bus should we take? We should take bus number 5. Wir sollten busnummer 5 nehmen. We should take bus number 5. We should take bus number 5. Wir sollten busnummer 5 nehmen. Do you have the map? Haben Sie die Karte? Do you have the map? Haben Sie die Karte? Karte? K-A-R-T-E. Haben Sie die Karte? Do you have the map? The map is in my pocket. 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 Let's sit on the grass. Let's sit on the grass. Lassen Sie uns auf dem grass sitzen. Sitzen. S-I-T-Z-E-N. Gras. G-R-E-S. Lassen Sie uns auf dem grass sitzen. F-A-R-T-E-N-T-E-N-T-E. Let's sit on the grass. But it's all wet. Aber ist das ganz nass. Aber es ist ganz nass, but it's all wet. Sie können auf meiner Jacke sitzen. You can sit on my jacket. Sie können auf meiner Jacke sitzen. You are very kind. Sie sind sehr nett. You are very kind. Sie sind sehr nett. The leaves are golden. Die Blätter sind gold. The leaves are golden. Die Blätter sind gold. Blätter, B-L-A, with an umlaut, T-T-E-R, Blätter. Die Blätter sind gold. The leaves are golden. It is fall. Es ist Herbst. It is fall. Es ist Herbst. Let's walk in the garden. Lass uns im Garten spazieren gehen. Let's walk in the garden. Lass uns im Garten spazieren gehen. Garten G-E-R-T-E-N G-E-R-T-E-N Let's walk in the garden. Lass uns im Garten spazieren gehen. Mit pleasure. Mit vergnügen. Mit vergnügen. Mit vergnügen. Vergnügen. V-E-R-G-E-N Umlaut-U-G-E-N Mit vergnügen. Mit vergnügen. This is good beer. Das ist gutes Bier. This is good beer. Das ist gutes Bier. Gutes, G-U-T-E-S, Bier, B-I-E-R. Das ist gutes Bier. This is good beer. It is my favorite kind. Das ist meine Lieblingssorte. It is my favorite kind. Das ist meine Lieblingssorte. Let's have another bottle. Lasst uns noch eine Flasche trinken. Trinken. T-R-I-N-K-I-N. Flasche. F-L-A-S-C-H-E. Lasst uns noch eine Flasche trinken. Let's have another bottle. Der Boden ist sehr uneben. The ground is very uneven. Der Boden ist sehr uneben. Boden, B-O-D-E-N, uneben, U-N-E-B-N. Der Boden ist sehr uneben. The ground is very uneven. Be careful so you don't fall. Seien Sie vorsichtig, dass Sie nicht fallen. Be careful so you don't fall. Seien Sie vorsichtig, dass Sie nicht fallen. V-O-R-S-I-C-H-T-I-G. Fallen. F-A-L-L-E-N. Seien Sie vorsichtig, dass Sie nicht fallen. Be careful so you don't fall. I will take small steps. Ich werde kleine Schritte machen. I will take small steps. Ich werde kleine Schritte machen. Schritte. S-C-H-R-I-T-T-E. Ich werde kleine Schritte machen. I will take small steps. Safety is important. Sicherheit ist sehr wichtig. Safety is important. Sicherheit ist sehr wichtig. Sicherheit. S-I-C-H-E-R-H-E-I-T. Wichtig. W-I-C-H-T-I-G. Safety is important. Sicherheit ist sehr wichtig. Do we have enough gasoline? Haben wir genug Benzin? Do we have enough gasoline? Haben wir genug Benzin? We should fill up the tank. Wir sollten den tank aufführen. We should fill up the tank. Wir sollten den tank aufführen. Aufführen A-U-F A-U-F Umlaut U L-L-E-N Wir sollten den tank aufführen. We should fill up the tank. Do you see your garage? Sehen Sie eine Tankstelle? Do you see your garage? Sehen Sie eine Tankstelle? T-A-N-K-S-T-I-L-L-E Sehen S-I-H-I-N Sehen Sie eine Tankstelle? Do you see your garage? There is one across the street. Da ist eine Gegenüber der Straße. Da ist eine Gegenüber der Straße. Gegenüber Gegenüber G-E-G I-N Umlaut U B-E-R Straße S-T-R A Sharp S-E Da ist eine Gegenüber der Straße. There is one across the street. Da ist eine Gegenüber der Straße.